hat man Sack am End. Und die Republik der Tiere begehrte, dass ein einziger Regent sie absolut regiere. Jedwede Tiergattung versammelte sich, Wahlzettel wurden geschrieben, Parteisucht wütete fürchterlich, Intrigen wurden getrieben. Das Komitee der Esel ward von Altlanguren regiert. Sie hatten die Köpfe mit einer Kokard, die schwarz-rot-gold verziert. Es gab eine kleine Pferdepartei, doch wagte sie nicht zu stimmen. Sie hatte Angst vor dem Geschrei der Altlanguren, der Grimm. Als einer jedoch die Kandidatur des Rosses empfahl, mit Zeter ein Altlangohr in die Rede ihm vor und schrie: Du bist ein Verräter! Du bist ein Verräter! Es fließt in dir kein Tropfen vom Eselsblut. Du bist kein Esel. Ich glaube schier, dich warf eine welsche Stute. Du stammst vom Zebra vielleicht. Die Haut, sie ist gestreift, zebräisch. Auch deiner Stimme näselnder Laut klingt ziemlich ägyptisch, hebräisch. Und wärst du kein Fremdling, so bist du doch nur Verstandesesel, ein Kalter. Du kennst nicht die Tiefen der Eselsnatur. Dir klingt nicht ihr mystischer Psalter. Ich aber versenkte die Seele ganz in jenes süße Gedöse. Ich bin ein Esel! An meinem Schwanz ist jedes Haar ein Esel. Ich bin kein Römling, bin kein Sklav. Ein deutscher Esel bin ich gleich meinen Vätern. Sie waren so brav, so pflanzenwüchsig, so sinnig. Sie trieben nicht mit Galanterei Frivole, das der Spiele. Sie traten täglich frisch, fromm, fröhlich, frei mit ihren Säcken zur Mühle. Räder sind nicht rot. Im Grab nur ihre Häute liegen. Vom Himmel herab schauen sie auf uns mit Vergnügen. Erklärte Esel in Gloria Licht, wir wollen euch immer gleichen und niemals von dem Pfad der Pflicht nur einen Fingerbreit weichen. Oh, welche Wonne, ein Esel zu sein, ein Enkel von solchen Langohren. Ich möchte es von allen Dächern schreien. Ich bin als ein Esel geboren. Der große Esel, der mich erzeugt, der war von deutschem Stamme, mit deutscher Eselsmilch gesäugt, hat mich die Mutter, die Mamme. Ich bin ein Esel und bin getreu, wie meine Väter, die Alten, an der alten, lieben Eselei am Eseltum erhalten. Und weil ich ein Esel bin, so rate ich euch, den Esel zum König zu wählen. Wir stiften das große Eselreich, wo nur wir Esel befehlen. Wir sind alle Esel. Ja, ja. Wir sind keine Pferdeknechte. Fort mit den Rossen. Es lebe, hurra, der König vom Eselsgeschlechte. Ja. Bravo. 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 Ja, also, so sprach der Patriot. Im Saal die Esel Beifall rufen. Sie waren alle national und stampften mit den Hufen. Sie haben des Redners Haupt geschmückt mit einem Eichenkranze. Er dankte still